Es gibt eine Kategorie von Internetfiguren. Die saugen sich voll an fremden Wunden. Du lebst auf fremdem Drama, baust dein Haus auf fremdem Brand. Kein eigenes Werk, kein eigenes Wort, nur Klicks aus zweiter Hand. Du wartest auf den nächsten Konflikt, den du kommentieren kannst. Du opferst Feuer anderer Menschen für deinen eigenen Tanz. Reaktionsformat Punkt 1. Warte bis jemand fällt, dann setz dich drauf mit deiner Kamera und zeig es aller Welt. Das ist kein Content, das ist Schmarotz an Arbeit, die du nie getan. Du bist der Blutegel am Ufer, der wartet bis du dran kannst. Ich nehm keinen Namen, ich beschreibe nur ein Muster. Wer sich erkennt, der kennt sich eben. Digitaler Blutegel, Brauchst den Wert, um zu existieren. ohne fremde Schmerz zu zapfen. Kannst du nichts produzieren. Digitaler Blutegel, Merkst du nicht, wie's riecht, wenn alles was du hast von anderem Blut bespeist und trägt. Du kannst dich selbst erschaffen, nur zerstückeln, was besteht. Du kreist um Kontroversen, weil dein eigenes Werk vergeht. Die Plattform liebt dich kurz, weil Empörung Klicks bringt rein. Doch in einem Jahr frisst dich das nächste Drama durch den Schein. Ein Parasit im Ökosystem zerstört langfristig mehr, als er kurzfristig gewinnt, bis er sich selbst gelehrt. Das ist keine Beleidigung, Es ist ein biologischer Fakt. Wer nur konsumiert und nie erschafft, hat langfristig den Pakt geknackt. vielleicht gibt es einen Moment, in dem du fragst, wer bin ich, wenn ich nicht reagiere, sondern selbst mich spreche. Die Antwort auf die Frage könnte dich befreien Von dem Muster, das dich frisst, von innen in den Wald. digitaler Blutiger. Ich kann an dir den Weg zurück zu dem, was du ursprünglich wolltest, bevor der erste Klick dein Glück. Denn hinter jedem, der so spielt, steckt einer, der mal träumte von etwas Eigenem und Echtem, bevor das Metzing schäumte. Digitaler Blutegel, Brauchst den Wert, um zu existieren. ohne fremden Schmerz zu zapfen. Kannst du nichts produzieren. Digitaler Blutegel, Merkst du nicht, wie's riecht, wenn alles, was du hast von anderem Blut bespeist und trägt. Die Spiegel lügt nicht. Du musst nur hineinschauen.